Okay, da sind wir wieder. Oh, ganz Sapling. Wie viel Holz haben wir? 54. 54 Holz haben wir jetzt, Christian. Ist nicht schlecht. Jetzt muss ich da noch ein bisschen Erde abfarmen. Zum, gerade vor unserer Hütte. Ja, ein bisschen Farm anzubauen. Ist eigentlich noch der Benjamin on? Ja, sollte. Hast du schon lange nicht mehr gehört von ihm? TP, ich bin gerade da in einem Monsterfalle, könnte man sagen. Tappt. Okay. Es wäre aber cool, wenn du irgendwie noch einen Spawner würdest finden, hä? Ja, ich bin schon wieder raus aus der Höhle, aber es ist Nacht, oder? Lava. Hat er Lava gefunden? Ah. Schau, da oben, ganz oben auf dem Baum sind wir. Ich war, glaube ich, gerade neben dir gewesen. Christian, nicht dort. Okay. Du gehst falsch Ja, durch. ich glaube, es war der gewesen. Hast du etwas zum Fooden? Da, zum Fooden nicht, aber es sollte oben eigentlich nicht etwas haben, sonst. Da oben ist es auf dem Baum. Einfach da drauf, ja. Ich kann auf der anderen Seite ist der Aufstieg. Genau, jetzt auch dort drauf. Ah, da kann man ja hochklettern. Mhm. Das habe ich gar nicht gewusst. Habe ich extra gemacht, oder weißt du, wegen ohne Leitern, oder? Wenn du es geschickt anstellst, oben mit Holz wegnehmen, so. Wie machen wir das denn? Ja, ich glaube mit zwei. So, ich habe wieder keine Musik. Läuft bei dir gerade Musik? Nein. Die typische Minecraft-Musik. Bei mir ist gerade sie vorher gelaufen und jetzt ach, plötzlich nicht mehr. Verrottetes Fleisch hat's da. Also ist das ein bisschen, was meinst du? Ja, das dürfte ich mal kurz So. lang. Ich bin einfach nur auf mega wenig Herzen gewesen. Sonst Äpfel habe ich glaube nicht mehr, der hat jemand gegessen von uns, glaub, der Benjamin. Ja. 40 hat er, schau mal, er hat 40. Oh. Eisen. Super. Ich bin gerade ein bisschen im Weizen abpflanzen für die, die geschlafen haben. Nein. Ich muss es eigentlich hinschreiben. Grad Weizen an. Komm doch. Komm doch. Creeper. Der Creeper ist unfähig, er hat mir nur ein halbes Herz abgezogen. Und dafür geht ein Baum ein bisschen in Mitleidenschaft gezogen. Schau, siehst du dort, wo unser Weizen ist? Gerade da. Oh, Spinne, Achtung, hinter dir. Ha, mein XP. So, sonst wollen wir unser Zeug mal ablegen und wieder ein bisschen Monster farmen gehen. Es muss einfach einer noch ein bisschen überleben, oder? Zum. Was meinst Ja, ich tu mal ein bisschen Sand holen da. du? Mhm. Ja. So, was haben wir da rein? Wir haben ein bisschen Eisen. So. Ich mache sonst mal eine zweite Kiste. Mit dem Holz am grusigsten ist so. Wir haben schon drei verschiedene Holzarten, ist schon lustig, hä? Darf man nur den Überblick nicht verlieren. Mhm. Sonst so. Also wir hätten jetzt ein bisschen, falls wir ja, die erste Etage wollen weiterziehen. Aber zuerst gehen wir jetzt ein bisschen Monster schnetzeln, hä? Hm. Tö, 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 tö. Wo bist denn du? Komm auch mit, warte. Ah, Also da habe ich gerade etwas gesehen. Ein Tier. Nein. Schafe natürlich schon nice. Hast du noch die Wolle? Ich habe zwei. Ah, super. Ich brauche nur noch einen. Hä? Oh, ich habe so einen Mammutbaum-Setzling gefunden. Jetzt habe ich schon zwei. Jetzt könnte man gleich wieder einen neuen pflanzen. Ah, ja. Aber ich muss sagen, eigentlich das erste Mal, als ich im Dschungel bin, das gefällt mir schon. Gell? Ist ja voll chillig, ich kann schon überall schauen, so. Wo ist jetzt der Benjamin? Schnell ein TP. So. Ha! Ich habe das T, ich habe das P getroffen. Super, ich habe wieder 5 Saplinge oder Setzling. So. Das finde ich super. Erde habe ich natürlich keine mehr, ja. Ist klar gewesen. Ist immer so, hä? Immer das, was man braucht, hat man nicht. Du bist jetzt ein Monster jagen. Nein, ich versuche, auf den Baum hochzukommen. Auf welchen Baum? Auf unseren Baum? Nein, das ist ein anderer. Ich sehe gerade einen Creeper. Fasziniert von der Dschungelwelt. Ja. Wow, bei mir backt gerade das Huhn durch. Ich kann irgendwie sein Zeug nicht aufnehmen. Wer kennt's nicht? Das vorbeibackende Huhn. Evil Chicken! Dort ist unser Baum. So. Baum. Und da ist gerade vorne ein Creeper gestanden. Wo ist der hin? Der sieht jetzt auch noch episch aus, hä? Oh, ich habe einen Ocelot gefunden. Hm? Ein Ocelot, das ist eine Katze. Ah, so heisst. Oh, ey, ich. Hm? Ich verreckt gegen ein Skelett, weil ich noch eine Hälfte Leben hatte. Verdammt. Verdammt. Wow. Seht ihr mich? Wo ist? Ist sie immer noch hinter dir her? Ah ja. Ich glaub's nicht. Doch, es steht hinter dir im Fall. Ah! Warte, ich komm schnell. Warum bist du abgetaucht? Damit es mich nicht runterschießt. Zombie! Zombie-Armee! Ich habe noch ein halbes Herz. Ich brauche etwas zum Fuhren. Aber der Weizen Ah, ist ich leider habe noch nicht zwei gewachsen. Knochen. Ich Oh, mach mal ein easy, dann bisschen tu dir schnell den Knochen. Weizen ernten sonst. Und ich habe ein Zombiefleisch. Das müsste eigentlich Oh ja. helfen. Nein, Am es Anfang. hilft glaub's nicht. Nein. Dann ist es wirklich Survival-mäßig, du. Ah super, kannst du gerade ein bisschen abernten und mir dann die Setzling wieder geben. Ich kann dann mit Hoe wieder. Ja. Darf ich schnell? So. Ja, danke schön. 10 Ah, wieder. schön. Schön 6 Eisen. 6 Weizen. Erde habe ich noch nicht. Haben die ein bisschen Erde zufällig? Ah, da. Okay, so. Super. Dann baue ich nämlich gerade noch einen zweiten Steg noch raus. Damit wir noch ein bisschen mehr Weizen können abpflanzen. Was macht unser Kollege? Geht vom Baum oben. Sollten wir nicht sagen, wie er hochkommt? Nein, das glaub schon geschafft jetzt. Okay. So. Ah. Ja stimmt, da hat man mal gesagt, dass wenn die Fackel neben dran setzt ist, dass dann schneller wachsen scheinbar. Oder auch in der Nacht wachsen. Okay. Ich mach mal so einen Stack. Was ein Stack? Glas. An Glas. Es sollte auch noch ein bisschen Sand oben haben, gell? Ja. Ich kümmere mich Ja, ich schnell habe um auf jeden unser Fall Weizen recht da. viel Kohle rein da. Ah, super. Kiste. Hey, da. Hey, wenn ist das alles mehr, wieder wächst, dann haben wir recht viel Brot wieder. Das Sollten wir nicht auch eine gerade lustige verhungern. Idee, Was? dass es da so. Town, town, town. So stimmen wir ein bisschen die Aufgaben dann noch verteilen, gell? Wie wir es eben jetzt mit, zum Beispiel mit dem Mining und dem Farmen und so gemacht haben. Dass eben nicht Ah, ja. alle immer nur etwas machen, ja. Ich habe wieder Eisen gefunden. Wie viel Eisen haben wir jetzt eigentlich insgesamt? Weißt du das? Oh. 16 ist da in der Kiste. Okay. Obwohl ich glaube, das Dings, Benjamin sollte ja noch richtig viel haben. Der Vorher hat er zweite etwas gesagt noch von 40. Auf 54 hat er. Pschuh. Zumindest mal Super. dort nicht da. Sonst, jetzt komme ich endgültig mal hoch und tun die erste Etage mal fertig bauen. Okay. Du bist runtergefallen. Nicht, ich bin einfach auf den anderen Baum übergegumpelt. Ah. Ich habe jetzt eine lustige Idee, ich baue mal so einen Dschungelbaum ab. Okay. Kannst. Ich kann. Wenn du noch ein Setzling noch würdest überkommen, dann könnten wir neue bauen noch. Zum Beispiel auf unseren rauf, als Dach. Das wäre nice. Ah ja, das wäre voll geil. So ein richtig episch hoher Epicness Baum, ja. Also eben, wenn du einfach noch einen überkommst, gell? Baum. Benjamin ist AFK, okay. Wissen wir jetzt. 1, 2, 3. Steht das eigentlich immer, wenn man irgendwie nichts mehr macht? Ich weiß nicht mehr, wie man das genau macht. Ich glaube, das kann ich einstellen. Okay. Vorher hat er sich auch AFK gemeldet, ist aber nicht AFK gewesen. So, Benjamin ist zurück. So. So, geht grad auf. Oh nein, die blöden Hustenanfälle kommen nicht ganz plötzlich, kann ich gar nicht das Mikrofon ausstellen. So, ja, mal unsere Kiste für den Anfang. Okay, wir haben schon Lava. Und gebratenes Schweinefleisch, so. Oh, wir haben 2 Samen wieder. Das ist nicht schlecht. Wir haben schon 6 Eier. Ah, super. Hey, wir könnten das ja mal vielleicht so nicht. Hühnerfarm bauen, meinst du? Ja. Dann müssen wir aber warten, dass wir noch ein bisschen mehr haben. Geronimo! Bloop. So, ich wieder zwei Setzlinge, genau. Oh, so ein Mammutbaum wird schon richtig Holz. Wie holst du ihn ab? Mit so stufenmässig, gell? Oder wie machst du? Ein bisschen ungeplant, einfach mal den Hauptstamm weggeholzt. Es gibt aber ganz eine coole Methode. Du einfach quasi Stufen reinbaust. Und nachher musst du nur noch mal einen abholzen. Okay. So, ich habe das Holz bekommen. Muahaha. Ja. Aber hey, Holz nicht gerade alles ab, gell? Wir wollen ja noch im Dschungel leben und nicht irgendwie wie im Regenwald einfach alle ein bisschen alles abholzen, oder? Warte, ich schreibe dir schnell alles. Nicht gerade alles ab. Wir brauchen den Dschungel noch. So. Na, Pflanzen. Au. Wir sind ja Greenpeace-mäßig, hä? Ich bin jetzt gerade in der Mauer gekommen. Müsstest eigentlich gerade mich sehen jetzt. So. Jo. Sonst mache ich schnell da Stufen noch. Weißt du, wo man hochkommt am Anfang? Ich hatte eine Idee gehabt, vielleicht könnten wir ja da so eine Art Sprungbrett oder so reinbauen. Das wäre schon nice. Könnten wir schnell runter. Geht drauf. Ah nein, ich komme jetzt nicht mehr drauf. Blöder Scheiß. Ich habe da richtig viel Holzbretter. So. Ihr müsst 4 Dschungelsetzlinge nebeneinander tun. Oh hey, ich glaube, der andere hat auch. Was? Ah. Wolle gehabt. Ich habe jetzt 4. Super. Sonst können wir das so machen. 2 gehen raus und einer hat dann. Weißt du, einer hat dann pennen, irgendwie so. Ja, voll. Für den Anfang, weil. Ja, ich weiss nicht, ich glaube, es dauert wieder ein bisschen, bis man etwas noch findet. Ich tu mal wieder etwas bräteln da. Nein. Ein bisschen Kohle nochmal rein tun, so. Oh, wir haben wieder Samen. Ich gump mal. Ich glaube, Christian, wir brauchen gar kein Sprungbrett. Wir gumpen einfach darauf los. Like a boss. Ja. Obwohl ein bisschen. Ein bisschen wäre schon gut. Ja. Komm, dann bauen wir aber ein mega Sprungbrett. So mit ein bisschen epischen Fackeln. Geländer. Hey, hast du mich runtergeschoben?